Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Das erste Tipps und Tricks Video zum Black Ops 2. Und zwar ist es etwas ganz Simples, dank dem Woody's Gamertag, wo gestern das Video hat aufgeladen, am Crown Blizzard, wo mir eine Nachricht hat geschrieben, und der Hanf Ganscha oder so, glaube ich, heisst er, der Kommentare hat hinterlassen, haben mich alle darauf hingewiesen und das Video vom Woody ist dann noch in der Beschreibung, dass man die Optionen kann anpassen kann, wie gut das Spiel das soll gefunden werden. Und zwar geht er hier natürlich PSN oder Xbox Live halt rein, geht dann entweder in ein Public Match oder ein League Play, das spielt gar keine Rolle, je nachdem, was ihr spielt. Gehen wir zum Beispiel hier in Public Match rein und geht jetzt noch einen weiter, ein Match finden, und jetzt seht ihr unten rechts, bei mir ist es Englisch und die Xbox ist natürlich ein blaues X, aber PlayStation ist, glaube ich, ein Viereckli, bin mir jetzt nicht ganz sicher und auf dem PC weiss ich es halt nicht, aber es steht unten rechts, was ihr sollt drücken, und die Search Preferences, die Sucheinstellungen, was man bevorzugt bei Suche, kann man dann so aktivieren und ihr seht, es gibt hier drei Optionen. Eine ist der, der eine ganz leide Bambus-Internetleitung hat. Alle anderen haben vermutlich normal, es ist auch recommended, also empfohlen. Aber wenn ihr dann auf Best stellt, sucht es vielleicht ein paar Sekunden länger, aber dafür tut es nur Leute mit auch wirklich guten Connections. Von dem her könnt ihr hier wirklich dann auf gute Games eigentlich die Suche einschränken und es ist jetzt nicht so, dass ich dann alles gerissen habe, wo ich so umgestellt gestern oben, aber ich habe wirklich eine Verbesserung gemerkt. Also probiert es mal aus, hier bei den Playlists, die ihr könnt auswählen könnt, dann X drücken und dann hier Search Preferences auf Best setzen, mit B wieder raus oder was es dann halt immer ist. Und ab dann ist das dann gesetzt, also das bleibt auch gespeichert. Ja, hoffe, euch geholfen, wünsche euch einen schönen zusammen. Ciao, ciao.